Ja, es geht um die Journey, angekündigt ist am Lagerfeuer mit unserer Geschichte. Erstmal kurz zu der Journey, diese Methode von Brandon Bass begründet, in der geht es darum, dass ich schaffe, mit mir und meiner Geschichte in Frieden zu kommen. Es gibt ja immer wieder so Ecken und Kanten im Leben, an denen man sich irgendwie wie sperrig zeigt und wo man merkt, da hänge ich in mir fest. Ja, es geht gar nicht darum, das zeigt sich vielleicht oft im Außen, dass man meint, man hängt an den Dingen fest, aber eigentlich geht es darum, dass ich immer wieder an bestimmten Mustern in mir, an bestimmten Begebenheiten mit anderen Menschen wie festhänge. Und Brandon hat das selber entwickelt aufgrund einer Erkrankung, die sie hatte, die sie einfach als Weg in sich selbst heilen wollte und auch ganz stark diesen Impuls gespürt hat, mir kann eigentlich niemand helfen von außen, das kann nur ein innerer Weg sein, der mich in die Heilung führt. Und so hat sie sich eben auf den Weg gemacht und auf einen Teil, auf diesem Weg war eben dieses Lagerfeuer, was ihr begegnet ist bei einer Therapeutin, die eben zu all dem, was sie mit ihr gemacht hat, eben einen Prozess mit ihr machte, der sie tatsächlich zu dem Ursprung oder zu der Ursache dessen geführt hat, was sie da so schmerzhaft empfunden hat. Und ich würde gerne euch einladen, zu einem kleinen Prozess, eben diesen Lagerfeuerprozess zu erleben, denn die Tiefe des Erlebens, das kann man gar nicht erklären. Also dafür fehlen eigentlich die Worte, denn es geht um eine ganz tiefe Erlösung, die wir uns selbst empfinden können. Seid ihr alle bereit dazu, diesen Prozess zu machen? Super. Jetzt kommt noch eine Teilnehmerin, die laden wir auch noch ein, bevor wir anfangen. Morgen. Schön. Ja, dann kommt ihr vielleicht erstmal so ganz an, nimm dich wahr, komm an dem Platz an dem du jetzt bist. Du kannst gerne deine Augen schließen und spüren, wie nehme ich mich jetzt wahr. Auf dem Stuhl sitzen, entweder lehnst du dich an oder du sitzt aufrecht und kommst mit all deiner Aufmerksamkeit zu deinem Atem. Nimmst den Atem wahr, wie er hineingeht und wie er auch wieder hinausgeht. Und spürst, wie du mit dem Bewusstsein, das du zu deinem Atem gelenkt hast, wie in dir weiter wirst. Sich eine andere Wahrnehmung in dir ausbreitet, die vielleicht weiter ist, die dir vielleicht eine Grenzenlosigkeit andeutet, die du in dir selber spüren kannst. Und dann nimm noch einen weiteren tiefen Atemzug, der dich noch tiefer in die Wahrnehmung deiner selbst führt. Und dann erlaubst du, all deine Aufmerksamkeit zu deinem Herzen zu gehen. Du spürst dein Herz so groß und weit wie die Welt. So viel Liebe ist in diesem Herzen, so viel Mitgefühl. Und spürst hinein, spürst auch den Wunsch, den du für dich selbst hast. Einen tiefen Wunsch, dich von etwas zu befreien oder zu lösen. Etwas in dir selbst in Frieden zu bringen. Und spürst diesen tiefen Wunsch jetzt nach. Erlaub ihm, dass er Raum in dir einnimmt, dass er deinen ganzen Körper durchströmt, dein Bewusstsein durchströmt. Nimm diesen Wunsch ganz wahr, diesen Wunsch, den du zu dir selbst hast. Und dann lasse diesen Wunsch wie dich leiten und du gehst mit deinem Bewusstsein weiter in deinen Körper, spürst deinem ganzen Körper nach und gehst jetzt wie durch deine Erinnerung durch und spürst, was ist so ein Muster, was mich schon lange begleitet.
wo ich es immer wieder schwer mit mir selber habe, wo ich anhänge mit mir selber, wo ich nicht wirklich weiß, wie gehe ich damit um. Vielleicht ist es situativ bedingt oder es ist mit bestimmten Menschen bedingt. Etwas, was ich so gerne in mir lösen und loslassen würde. Und dann nimm das wahr und spür dahin, wie es sich anfühlt. Und dann nimmst du einen weiteren Atemzug und erlaubst, dass du mit dem nächsten Atemzug wie so eine Rüstung, einen Schutz von dir loslässt, der dich bisher vor dieser Wahrnehmung in dir selbst, vor diesen Gefühlen in dir selbst beschützt hat. Es mag etwas sein, was einen angespannt werden lässt oder was bestimmte Gefühle erzeugt, was vielleicht ein Ärger oder eine Starre oder ein Kaltsein erzeugt. Nimm es einfach wahr, wie diese Rüstung, dieser Schutz sich bei dir zeigt. Du nimmst einen weiteren Atemzug dazu, spürst dein Nein. Und dann erlaub mit den nächsten Atemzügen für die Dauer dieser Übung jetzt, diesen Schutzpanzer, diese Rüstung fallen zu lassen. Weich sie mit all dem Mitgefühl und all der Liebe, die du in deinem Herzen trägst, wie auf. Und dann lässt du vor deinem inneren Auge einen wunderschönen Ort entstehen, einen Ort bedingungsloser Liebe und ewiger Gegenwärtigkeit. Ein wunderschönes Lagerfeuer. Ein Ort, an dem die Wahrheit gesprochen werden darf, in dem sich alles zeigen darf, an dem auch das ausgesprochen werden darf, was ich bisher noch nie zeigen durfte. Und an diesem Ort nimmst du dich als gegenwärtiges Ich wahr, also du, wie du heute bist. Und du lädst auch einen Begleiter an diesen Ort ein, jemand, dessen göttlicher Weisheit du absolut trauen kannst. Es kann ein Heiliger sein, eine Weise, ein Held, den du, oder eine Heldin, die du als Kind verehrt hattest, oder ein Schutzengel. Jemand, dessen Weisheit und Begleitung du absolut trauen kannst. Und ihr beide nehmt euch wahr an diesem Ort der Stille, der Wahrhaftigkeit, des Friedens. Und du nimmst noch einen tiefen Atemzug, nimmst diese Atmosphäre dieses Lagerfeuers wahr. Und dann lenkst du deine Aufmerksamkeit zu dir selbst und spürst deinem inneren Auge in dich hinein. Wann habe ich dieses Gefühl, was mich so bedrängt, so eng macht, so mich mein ganzes Leben zu verfolgen scheint? Wann habe ich das zum ersten Mal gefühlt? Du schaust mit deinem inneren Auge auf deine Füße und nimmst wahr, wie groß sind diese Füße. Sind es Kinderfüße? Sind es jugendliche Füße? Sind es erwachsene Füße? Und du schaust drauf und schaust, welches jüngere Ich gehört zu diesen Füßen. Und dann lass es vor deinem inneren Auge erscheinen oder du weißt einfach, dass es da ist. Und dann nimm dieses jüngere Ich wahr, wie es sich anfühlt mit diesem Gefühl, was es schon so lange begleitet, was es wahrgenommen hat. Und hüll dieses jüngere Ich mit all deinem Mitgefühl, all deiner Liebe ein. Nimm es wahr. Vielleicht hat es eine bestimmte Körperhaltung mit diesem Schmerz, den es spürt, mit dieser Enge, die es spürt. Vielleicht ist es auch aufbrausend und weiß gar nicht, wohin mit seiner Energie. Nimm es einfach wahr, ohne irgendetwas dazu zu urteilen, zu bewerten. Du spürst dieses jüngere Ich, was in sich selbst all diese
Wahrnehmungen, diese Empfindungen, diese Gefühle hat. Und dann sprich erstmal selber zu diesem jüngeren Ich. Du selbst als gegenwärtiges Ich sprichst zu ihm und sagst ihm, es tut mir so leid, dass du dich in dieser Situation so fühlen musstest. Dass du dich so bedrängt gefühlt hast oder so nicht verstanden gefühlt hast. Und dann spür zu dem jüngeren Ich, wie es ihm geht, wenn jemand zu ihm spricht, wenn jemand Verständnis für dieses jüngere Ich hat. Und du kannst auch weiter zu diesem jüngeren Ich sprechen, dass du bereit bist, jetzt zuzuhören. Und dann lass einen inneren Dialog geschehen. Das jüngere Ich darf jetzt alles aussprechen, was es nie gesagt hat. Und das kannst du vor dich hin flüstern oder innerlich sagen. Das jüngere Ich darf jetzt wirklich den Raum haben, dass es alles ausspricht, wie es ihm innerlich wirklich geht. Vielleicht ist es traurig. Vielleicht hat es sich in einer bestimmten Situation nicht verstanden gefühlt. Vielleicht wusste es nicht, wohin mit seiner Kraft, mit seiner Energie. Vielleicht war es auch in sich selbst ganz erstarrt oder vereist, weil niemand da war. Und es darf jetzt alles aussprechen. Und als gegenwärtiges Ich gibst du dem jüngeren Ich immer wieder zu verstehen, ich höre dir zu. Ich nehme wirklich wahr, was du sagst. Und du kannst es auch ermuntern, dass es noch mehr ausspricht. Du kannst ihm auch sagen, das tut mir so leid, dass ich dir auch so viele Jahre nicht zugehört habe, dass auch ich, wie die Menschen damals oder die Beteiligten damals, nicht wirklich Raum für dich hatte und das tut mir so leid. Auch ich habe dich verurteilt. Auch ich habe dich nicht so angenommen, wie du wirklich bist. Und spür auch zu diesem jüngeren Ich, wie es sich fühlt, wenn jemand da ist, wenn jemand sagt, wie sehr es ihm leid tut. Und vielleicht löst sich auch die Körperhaltung etwas von dem jüngeren Ich oder die Spannung im Körper. Vielleicht lösen sich auch Gefühle, die das jüngere Ich hat. Und dann sprich weiter zu dem jüngeren Ich und sag ihm, ich vergebe dir für diesen alten Schmerz. Es tut mir leid, dass du nicht die Weisheit hattest, die ich heute habe, die du damals hättest brauchen können, um anders mit diesem Schmerz, mit dir selbst umzugehen. Und es tut mir leid und ich vergebe dir dafür. Und dann gib ihm weiter zu verstehen, ab heute bin ich bereit,
immer für dich da zu sein. Ich will dir in dem Schmerz, in diesem Verharren, in dem du gewesen bist, jetzt immer zuhören. Ich will für dich da sein. Ich liebe dich und ich beschütze dich. Und dann öffnet beide eure Herzen, du und das jüngere Ich, und lasst alle Vergebung fließen. Alle Vergebung für den Abstand, der da war, für das Nicht-Verstehen, für das Nicht-Wahrnehmen. Und spüre, wie das Herz sich weiter öffnet. Wie angenehm es ist, diesen Frieden zu spüren. Und vielleicht ist es auch ein Impuls von dem gegenwärtigen Ich, das jüngere Ich jetzt in den Arm zu nehmen, zu sich zu nehmen oder an die Hand zu nehmen. Oder wirklich im Augenkontakt zu bleiben. Und dann nimm diese Verbundenheit wahr, die du jetzt mit diesem jüngeren Ich hast. Und lass es nochmal wissen, ich bin jetzt bei dir. Ich möchte in dieser Verbundenheit mit dir sein. Nimm tiefe Atemzüge und genieß die Atmosphäre an diesem Lagerfeuer, die jetzt da ist. Dann richte deine Worte nochmal an dich selbst als gegenwärtiges Ich und sage, ich vergebe mir selbst, dass ich so lange in dieser inneren Geschichte, in diesem inneren Muster verwickelt oder verhaftet war. Und dann erlaub, dass du in diesem Gefühl der Vergebung der Musik lauscht, die jetzt da ist, die du gleich hören wirst. Und spür diese Ströme von Vergebung. Du dir vergeben kannst für alles, was du zurückgehalten hast. Du dich selbst innerlich gefangen hast. Wo du dir nicht getraut hast oder anderen nicht getraut hast, dich nicht zeigen wolltest, für alle Träume, wo du dich vielleicht nicht getraut hast, sie zu verwirklichen. Spür diese Vergebung zu dir selbst dich öffnet, dir Frieden gibt. Und nimm dein jüngeres Ich wahr, wie es durch diese Vergebung, die du in dir selbst spürst, mehr Raum hat, vielleicht lebendiger wird, oder sich endlich anfängt frei zu fühlen. Nehmt euch gemeinsam wahr. Schaut dein jüngeres Ich nochmal an. Wie fühlt es sich jetzt? Wie fühlt es sich in seinem Körper?
Wie ist der Körperausdruck? Vielleicht hat es ein Lächeln auf dem Gesicht oder die Augen sind klarer oder weiter, fröhlicher, befreiter, wie auch immer du dein jüngeres Ich wahrnimmst, das jetzt angeschaut wird, wahrgenommen wird. Und dann nimm es in deinen Arm und lass es in dieser Umarmung in dir wachsen. Und da ist noch der Begleiter an dem Feuer, an diesem Lagerfeuer. Vielleicht hat der noch eine innere Botschaft für dich, etwas, was er dir mitgeben möchte. Und dann nimm diese Botschaft wahr in dir selber. Und danke ihm, dass er den Raum für dich mitgehalten hat. Und dann lässt du dieses Lagerfeuer dich selbst auflösen. Du nimmst nochmal einen tiefen Atemzug in die Wahrnehmung von dir selbst. Dankbar, dass du dich diesem Thema, diesem Muster, dieser Geschichte deiner Vergangenheit geöffnet hast, sie wahrgenommen hast. Dann kannst du langsam deine Wahrnehmung wieder mehr hier in den Raum, in deinen Körper bringen. Nimmst die Füße auf dem Boden wahr, spürst deine Beine bis zu deinem Gesäß, nimmst den Rücken wahr, noch die Hände. Und vielleicht magst du sogar die Hände aneinander reiben und dir vielleicht eine freundliche, zarte Berührung in dein Gesicht geben, um wieder ganz hier anzukommen. Und wenn du bereit bist, kannst du die Augen öffnen. Herzlich willkommen zurück aus dieser kleinen inneren Reise, diesem Lagerfeuerprozess. Und es ist ein wunderschönes Werkzeug, wie ich zu verletzten inneren Anteilen in mir selber gehen kann. Das heißt, ich fühle mich, wenn ein Muster hochkommt, was mich so tief beeinträchtigt, ich fühle mich nicht mehr so ausgeliefert, ich kann mit mir selbst ins Gespräch gehen. Und ich möchte euch vielleicht ein kleines Beispiel geben, was ich in jüngerer Vergangenheit hatte. Zeigt auch, dass wir diese Prozesse einfach immer wieder machen, die sind nicht vorbei, sondern es gibt immer wieder andere Ebenen, wo sich vielleicht das eine und gleiche Thema immer wieder zeigen mag. Und zwar habe ich in der Ausbildung an einem Ort geschlafen, immer wieder, über 2 Jahre hinweg, wo der ganze Rettungsverkehr, Polizei und Sanitäter und so weiter entlang gefahren sind. Und ich bin durch dieses Martinshorn immer wieder aufgeschreckt. Und zwar hatte meine Tochter, als sie 5 war, einen schweren Unfall. Und ich war eben bei ihr auf der Straße, als sie diesen Unfall hatte. Und dann kam eben der Krankenwagen mit Dingen. Und alle Bilder, die zu diesem Unfall gehörten, die kamen einfach durch dieses Martinshorn immer wieder hoch. Und dann lag ich da und habe diesen riesen Schreck mitten in der Nacht gekriegt, weil ich eben davon aufgewacht war. Und dann lag ich da irgendwie so zerschlagen und müde. Und dann sagte so eine innere Stimme zu mir: Friederike, was würdest du denn jetzt mit deinen Klienten machen, wenn sie mit diesem Gefühl da sein würden? Und dann habe ich gesagt, ja,
ich muss mit diesem jüngeren Ich sprechen, ich muss ihr vergeben. Ja, ich muss dieser Frau von vor 22 Jahren vergeben. Weil es gab einfach einen Teil, der sich immer noch schuldig fühlte, dass ich auf meine Tochter nicht besser aufgepasst habe, dass ich das nicht verhindert habe, dass ihr dieser Unfall passiert ist. Und mit diesem Teil war ich einfach noch nicht im Frieden. Ja. Dann das ging eine ziemlich lange Zeit. Ja. Es kam immer wieder eine Stimme, die gesagt hat, ja, aber du hättest doch aufpassen können, du hättest doch was machen müssen, du hättest doch wissen müssen, dass ein Kind nicht hört, wenn man sagt, du darfst nur bis hier und hier fahren mit deinem Fahrrad und dass ein Kind das einfach überschreitet, dass es einfach dahin fährt, wo es Lust hat. Und das wusste ich halt nicht bei meiner ersten Tochter. Und so war das ein inneres Gespräch, das in mir lief und immer wieder habe ich gesagt, aber ich vergebe dir, du hast das Beste getan, was du damals konntest, nur hast es nicht besser gewusst. Und es kamen viele Tränen, es kam viel Schmerz, es kam einfach all der Schmerz, der so verharrt war von diesem Schreck des Unfalls, kam wieder hoch. Und es ist wichtig, dass ich mich zu dieser Verletzlichkeit in mir selbst öffne. Denn sonst, jetzt in so einem Fall wie so einem Unfall und der Mutter und dem Kind, ist es ganz leicht so, dass sich zum Beispiel Schuldgefühle darüber ziehen. Und diese Schuldgefühle verkapseln das wie. Ja? Die ticken sich dann durch verschiedene Dinge immer wieder an. Aber wir fühlen uns nicht frei, wir fühlen uns eben verkapselt in uns selbst. Ja? Und diese innere Vergebung, zu dem das Lagerfeuer einlädt, das ist ein sehr tiefer Prozess, der uns in den Frieden mit uns selbst führen kann. Ja? Und erst wenn wir in einem wirklichen Frieden damit sind, der kann schon immer wieder auch Tränen kosten, das ist okay. Ich weine mittlerweile diese Tränen lieber, als dass ich mich in mir selbst verharrt und hart fühle. Ja. Genau, und dann irgendwann konnte ich in dieser Nacht wieder schlafen. Ja, aber es brauchte wirklich diesen ganz wahrhaftigen Prozess von mir selbst. Und es ist ja tatsächlich so, dass uns das eigentlich niemand abnehmen kann. Es ist ein Gespräch in uns selbst. Ja. Was wir machen können, wir können uns Hilfe holen für dieses Gespräch, dass uns jemand da durchführt, dass jemand sagt, so wie ich das jetzt eben mit euch gemacht habe, gibt diesem jüngeren Ich Gelegenheit, sich auszusprechen und spüre auch dahin, wie habe ich dieses jüngere Ich selber verurteilt, wie war ich selber hart zu ihm. Weil es ist tatsächlich so, dass wir erstmal vielleicht verurteilende oder harte Stimmen für uns selbst haben, für Dinge, die wir nicht geschafft haben im Leben, die wir nicht erreichen konnten, für Fehler, die wir gemacht haben, die wir uns vielleicht bis heute nicht verziehen haben. Und insofern ist dieses Lagerfeuer, wenn es ein Lagerfeuer ist, für manche ist es auch eher eine Quelle, ein Ort der Transformation, der reinwaschen kann, der etwas auflösen kann. Genau, es ist einfach ein unglaublich heilsamer Prozess, der diesem Journey, dem gesamten Journey-Prozess einfach inne wohnt. Ja. Ja, jetzt würde ich euch gern noch Gelegenheit geben, was zu teilen oder wenn etwas von diesem Prozess übrig geblieben ist, was ihr gerne hier lassen wollt in dem Raum, dass ihr das noch aussprechen könnt oder aber auch noch Fragen habt zu dem Ganzen. Wir haben noch 10 Minuten, wo wir einfach so ein Stück ein Sharing haben können zu dem. Ja. Also ich fand das Bild mit dem Lagerfeuer richtig gut, nur am Anfang ging mir die Reise zu schnell. Ich war noch auf der Suche nach einem Thema. Es sind mir verschiedene Themen begegnet, die sich dann auch in das Lagerfeuer bildlich platziert haben. Super. Also das war für mich sehr, sehr intuitiv auch, begreifbar, aber dann war plötzlich dieses jüngere Ich da. Das kam mir viel zu schnell. Okay, aber es war eins da. Es war eins da, aber ich habe das dann wieder übersetzt in den kleinen Jungen in mir. Also begrifflich, also das ist ein kleines Kind gewesen und dann kam ich damit gut klar und konnte den Prozess auch wieder gut folgen. Aber am Anfang, da hätte ich mir ein bisschen mehr Zeit gewünscht, aber das Bild vom Lagerfeuer ist für mich besonders gut, weil das noch ein altes Bild ist, was ich mit vielen anderen Dingen verbinde. Und deswegen passte das sehr gut wieder von der Metapherhaftigkeit. Ja. Ist natürlich klar, wir alle nehmen ja verschieden wahr und wenn man jetzt so einen Gruppenprozess macht, dann ist das für den einen zu schnell, für den anderen zu langsam. Also das ist nicht so leicht, das wirklich abzustimmen. Wenn wir diese Journey-Prozesse haben, sowohl im Seminar als auch jetzt mit Journey-Therapeuten oder Journey-Practitionern, die da sind,
dann ist es ja so, dass es ganz auf den eigenen Rhythmus abgestimmt ist. Ja, also auch in den Seminaren ist es so, dass wir in jedem Fall immer Prozesse austauschen und dann hat man wirklich seinen ganz eigenen Rhythmus. Da findet es nicht in Gruppensitzungen statt, ja, sondern man kann seinem eigenen Impuls und dem eigenen Tempo besser folgen. Ja, ja, das ist einfach ein bisschen das Dilemma. Es ist eigentlich keine Gruppenarbeit. Ja. Ja. Aber schön, dass ein jüngeres Ich gekommen ist. Das ist eigentlich so, wenn wir so eine Verletzlichkeit in uns tragen, alles in uns möchte eigentlich in Frieden damit kommen. Wir wollen eigentlich damit nicht weiter rumlaufen. Ja, das heißt, eigentlich zeigt sich dieses verletzliche Ich, wenn es die Gelegenheit kriegt, wie an so einem Lagerfeuer, gerne. Ja. Ja. Mal kurz eine Frage. Ich bin ja jetzt ein Tick zu spät gekommen, ja. Aber es hat sich trotzdem was ganz Schönes gezeigt, also funktioniert. Schön. Ich habe mir, ist es auch so wirksam, dass Dinge, also dass ein jüngeres Ich kommt, oder dass man sehr weit zurückgehen kann, also dass Dinge, von denen man gar nicht wissen kann? Oder ist es so, dass dann doch Erinnerungen oder Sachen, die man mal gehört hat, dass die praktisch dann so eine Erzählung anfangen zu bilden? Mhm. Also weit reichen. Ja. Also das ist ja sehr konkret. Ja. Mama hat mir mal gesagt oder so, dann fängt man an, das zu vertreten oder kommt. Es kommen auch ganz, ganz alte Erinnerungen, zu denen wir bewusst keinen Zugang haben. Das ist eben genau der Wert dieser inneren Reisen. Und zwar ist es ja so, dass wir alles, was wir erlebt haben, in unserem Körper, in unseren Körperzellen und in den Zellerinnerungen gespeichert haben. Also alles, was wir erlebt haben. Alles ist abgedrückt als Bilder oder Wahrnehmungen, die wir hatten. Und wir machen diese Reise ja in so einer gewissen Wachtrance, das heißt, wir öffnen uns unser Unterbewusstsein. Und es können Bilder hochkommen, die wirklich noch vor den Erinnerungen sind. Ja, und auch Erlebnisse noch vor den Erinnerungen, die wir bewusst haben. Und das macht genau eigentlich den Wert dieser inneren Reisen aus, dass wir Zugang zu etwas kriegen, was wir nicht wissen können. Ja? Was einfach tiefer liegt. Zum Teil sogar Erinnerungen, die auf dieser sogenannten epigenetischen Ebene sind, die ich schon mitbringe. Ja? Also eben, genau. Das macht eben auch das Besondere dieser Journey-Arbeit aus, dass wir da einen Zugang zu was kriegen, was wir vielleicht schon ganz oft gesagt haben, ja, ich kenne dieses Problem ja von mir, ich weiß um alles, ich habe es auch schon 10-mal in Therapien durchgearbeitet oder in Gruppen oder wie auch immer, aber wir kriegen dann diesen gefühlten, diesen wahrnehmbaren Zusammenhang auf einmal, wie so ein roter Faden, der sich zu diesem Schmerz wirklich bis zu der Ursache auf einmal aufzeigt. Ja. Meine Frage, ist auch funktioniert, also kann man so den Journey als Instrument nehmen, wenn man vielleicht manchmal bei einem Menschen in der Gegenwart in der Umwelt denkt, ist da was drin, was ganz Altes, auf was ich keinen Zugriff habe, was aber bisher herrscht. Ja, klar. Also insgesamt kann es halt jeder nur für sich selber haben. Also was der Ausgang einer Journey immer ist, ist die Frage zu sich selbst. Also dass ich was in mir wissen will. Und wenn die Zeit reif ist, ja, dann ergreife ich dieses Instrument auch. Die Frage kann einfach immer zu mir nur sein. Also, ja, weil dann öffnet sich auch das Innere. Wenn ich jetzt sage, habe ich auch schon gehabt, wenn, was weiß ich, eine Frau sagt zu ihrem Mann, Mensch, geh doch mal und mach mal eine Journey. Das ist nicht diese tiefe innere Frage. Ja? Wirklich wieder erinnert an Brandon, die wirklich aus bedrohlichen gesundheitlichen Gründen diese Reise gemacht hat und entwickelt hat, diese ganze Methode daraus entwickelt hat. Es war eine existenzielle Frage, wo sie wirklich wissen wollte, wo ist mein Leben, wo ist mein Lebenswille und wo ist meine Heilung. Ja. Aber ja, wenn diese Frage wirklich so tief ist, dann öffnet es uns
unsere ganzen Potenziale. Ich kann also wirklich zu mir schauen. Ich musste wirklich so an dieses, ja, das innere Kind, das ist ja jetzt so, hier auch redet man sehr oft darüber und ich glaube, es ist so, also automatisch so diese Verletzungen sind ja oft, denke ich mal, im Kindesalter oder Jugendlichenalter und dass diese, also Vereinigung irgendwie, also ich hatte jetzt gerade wirklich so ein Gefühl irgendwie so, diese Verschmelzung einfach von wobei ich das, also ich eigentlich sowieso mein inneres Kind eigentlich vielleicht viel mehr gelebt habe als die Vernunftseite oder so, aber es ist ja schon auch die Lebenserfahrung und das Wissen irgendwie und dieses Verschmelzen, so das ist schön. Konntest du eben spüren? Konntest du das eben spüren, dieses Verschmelzen? Ja. Schön. Super. Ja. Letztendlich geht es darum, dass wir ganz werden, dass wir wirklich unsere Anteile, unsere verletzten Anteile, aber vielleicht auch die Anteile in uns, die einen Alleingang gemacht haben, ja, oder die irgendwie so für sich selbst gelebt haben, dass wir eins werden, dass wir ganz werden. Ja. Ja. Ich glaube, wir haben gleich, wir haben noch, also wenn es noch eine Frage gibt, weil ich möchte einfach dem Nächsten dann auch wieder den Raum geben hier, aber wenn ihr jetzt noch eine Frage habt. Ja, ich würde gerne noch was teilen, zuerst mal vielen Dank. Es ist auch bei mir, hat sich das ein jüngeres Ich gezeigt, das habe ich aber gar nicht konstruiert und so rückblickend war da eine große Weisheit drin. Also da denke ich, dass du auch ein größeres Feld geöffnet hast als eine normale Traumreise, sage ich mal. Es ging da um meine Einschulung, die ich ganz angstvoll erlebt habe. Aber es gibt eine Synchronizität inzwischen. Ich stehe wieder vor einer Art Einschulung und das hätte ich mir nicht konstruieren können oder ausdenken können. Da war irgendwie eine Weisheit, das war sehr faszinierend. Verschmelzung habe ich auch erlebt. Und ich habe ein Geschenk bekommen. Oh, schön. Ja, das ganz unerwartet. Oh, danke. Ja. Das ist schön, dass du das nochmal so auf den Punkt bringst. Es ist eigentlich etwas, was wir nicht konstruieren können. Das kommt hoch in dem Moment, wo wir die Frage in uns selbst stellen. Ich schaue auf meine Füße und was für Füße zeigen sich da. In dem Moment ist die Einladung da, dass sich was zeigt, was einfach nicht konstruiert ist, was wirklich aus dem Unterbewusstsein kommt. Ja? Genau, und mal kommt es und mal ist es so, wie ich es erzählt habe, dass ich direkt eine Erinnerung habe und anfange mit diesem jüngeren Ich zu arbeiten, weil es eben ganz stark da ist. Ja, es hat beide Ebenen. Ich kann dieses Werkzeug unglaublich gut in verschiedene Richtungen nutzen. Ja? Vielleicht noch so ganz am Rande, diese Arbeit ist sehr schön mit Kindern auch zu machen. Ja, Kinder steigen sehr gut darauf ein, einfach diese Möglichkeit haben zu vergeben. Ja, und man kann sie auch mit Tieren machen. Also mein Kollege und Partner, der Fremdet, macht es auch mit meinem Pferd. Ich bin zu befangen, was mein Tier angeht, aber wir können eben diese Ebene, wo Verletzungen stattgefunden haben, das kann in jedem Wesen stattfinden, ob es jetzt ein Tier oder ein Mensch ist oder auch ein Bewusstsein von der ganzen Familie. Es ist möglich, wirklich, und jedes System oder jedes Wesen möchte eigentlich in Frieden mit dem Ganzen kommen. Und auch Tiere haben manchmal sowas, wo sie anstehen, wo sie merken, ich kann nicht loslassen, ich bin noch in meinem alten Schmerz, ich gehe immer wieder in den alten Schmerz, und wo eine Vergebung unglaublich lösend ist. Ja. Merkt ihr das dann im Tier an? Hat das ein anderes Verhalten danach? Ja, oft ja. Ja, dass es also wirklich loslassen kann, dass es freier ist. Manchmal wird es wirklich sogar eklatant, dass man merkt, es kann ein bestimmtes Muster loslassen.
Ja, manchmal ist es auch so, dass es gut ist für die Menschen zu wissen, die um das Tier herum sind, warum sich ein Tier, was die Geschichte ist, die das Tier mitbringt, warum es sich so verhält, wie es sich verhält. Und kann man mit mehr Verständnis reagieren. Spürst du das dann? Was spürst du dann, was das Tier quasi an Thema hatte? Ja, das ist eine Intuition. Man kann das, also manchmal wird das dann bestätigt von außen und manchmal ist es einfach ein Gefühl, eine Intuition. Das ist ja nicht die Sprache, es ist einfach eine vertrauensvolle Kommunikation. Und wenn man in diesen Zustand kommt, dann spürt man einfach etwas. Also dann ist das Spüren da, die Emotion, die Verbindung. Und aus diesen Emotionen kommt dann die Wahrnehmung von einer Geschichte oder von etwas, womit das zusammenhängt. Und das kommt irgendwie aus dem Blauen raus. Keine Ahnung, woher das kommt. Das kann man sich vorher gar nicht vorstellen. Das ist genau dasselbe wie wenn ich mich auf diese Reise einlasse, auf das Lagerfeuer. Man muss gar nicht wissen, man muss nichts wissen. Das ist irgendwie wirklich eine Vertrauenssache. Das ist einfach das, was kommt, ist das Richtige. Und da gibt es natürlich Stimmen, die der Verstand, der gerne das wissen möchte, warum jetzt das kommt und der seine Kommentare dazu abgibt. Und dann trotzdem dran zu bleiben und einfach zu vertrauen, das ist jetzt genau richtig, was kommt. Und sich da nicht unter Druck zu setzen. Ja. Ja, wenn ihr noch Fragen habt, wir sind noch da vorne am Stand. Wir haben um 11 die Verlosung, also in einer Viertelstunde. Also es gibt eben eine Verlosung für einen Seminarplatz mit Brandon oder wenn das Termin nicht klappt, mit Bettina Halifax, die in Deutschland die Journey vertritt, eben in deutschen Seminaren. Brandon hält ihr Seminar simultan übersetzt auf Englisch im November in München. Genau, und da gibt es einen Seminarplatz zu verlosen. Hinten sind die Zettel auf dem Tisch, aber wir haben unseren Stand auch dahin. Das heißt, ihr könnt gerne noch Fragen stellen, wenn irgendwas ist. Ja, und dann danke ich euch, dass ihr mitgemacht habt. Es braucht ja auch irgendwie ein Stück Mut, dass man sich so darauf einlässt. Und danke. Danke fürs Zuhören, fürs Mitmachen. Und danke, Brandon, für diese wunderschöne Reise und diese Methode.